Pass auf. Des hab ich abgeschlossen. Und jetzt möcht er in die Krypta des Pharaos. Folterknecht. Des heißt mehr links. Wo war des? Mit durch. Do noch drunter eher nicht, oder? Do waren mer schon. Ich renn mich um. Des is mer nicht gut. Wo sucht denn ihr? Do unten. Das ist das Grab von Osiris Baumeister. Natürlich. Hat der schon offen, noch nicht, oder? Es muss einen Weg geben, Seths Eis zu brechen. Vier Zahnräder. Können wir die sprengen? Ach so, wenn du meinst. Dann machen wir es so. Die vier Zahnräder, wo sind die? Sind die, ja? Bringt das was? Nee, oder? Vier an der Zahl, wo sollen die sein? Die zweite. Sind die da in der Umgebung, oder wie? Ja gut, hab schon. Die dritte. Und die vierte. Bumm, passt. Lauf schon wieder. So, dann also erst mal rauf. Und dann runter. Babe, rauf do. Hinein ins Grab. Das Grab des Architekten. Da. Das ist Seth. Aber auf dem Bild ist er gar kein Schurke. Da, hier beschützt er Ra. Und da drüben stellt er sich schützend vor Reisende. Dieses Bild ist eines der ältesten, das wir je gesehen haben. In der Tat. Seth gehörte zur Familie. Er war Osiris' Bruder. Diese Zeiten sind vorbei. Seth hat den heiligen Kreislauf durchbrochen und will die Welt ins Verderben stürzen. Er ist ein Schatten dessen, was er einst war, vergessen von den Sterblichen, die uns einst verehrten. Selbst Götter verzweifeln, wenn ihnen nichts als leere Gesellschaft leistet. Der Seth, den ihr hier vor euch habt, ist nur noch ein Mythos. Sogar die Gräber sind gefroren. Seths Macht ist inzwischen grenzenlos. Beten wir, dass es noch nicht zu spät ist. Mein Gott. Mach dir nicht in die Buxen. So, do hat mich gleich mal weggebraten, gell? Bin ich mit voller Freude hingelaufen. Sogar die Gräber sind gefroren. Seths Macht ist inzwischen grenzenlos. Beten wir, dass es noch nicht zu spät ist. Beten. Zu wem denn? Wir sind nicht in der Position, Unterschiede zu machen. Hast du eine Bombe? Komm. So, wie schaut's aus? Welche Schweinerei erwartet mich? Dann haben wir das wieder geht. Was kommt hinter mir? Wo springt die Kacke? Jetzt müsste es etwas wärmer werden. Na gut, eingeheizt. Ja, wenn die doch. So, schütt die Depp aus der Hose. So, da unten wird's ein bissel frostig, oder? Hätt ich gesagt. Aber die gehn unten rei. Wir müssen in Be Diese armen Seelen haben sich geopfert, um diesen Motor zu bauen. Und jetzt verlangt Set, dass sie für ihn kämpfen, selbst im Tod. Die armen Seelen, geh doch. Erlös euch. Du erlöst sie vom Leid. Ja, du bist doch gut. Da bin ich auch mit. Der Vorteil ist, die haben die Klunken dabei. Auf die sind wir scharf. Also Bronze hab ich schon mal. Pass auf, Lara, da bist du best um, oder? Zwangsweise. Wartet, wir sollten vorsichtig sein. Hey, Gefahr ist mein Geschäft. Aha, da dran die schneller, schön. Und das ist vermutlich eine Bombe. Das heißt, in der Zeit, wenn die tickt, muss ich umkommen. Ah, das wird nicht lange so bleiben. Gehen wir. Geht. Springet. Ja gut, haut hin. Schaut schlimmer aus, als wie es ist. Ihr Gegner allein, wie schaut's denn aus? Kein Schwanz da. Nicht mal Blut gehabt. So, Silber hab ich auch, gell? Da drunter ein Kugel. Oh Gott, muss ich runter. Wo geht der da? Ihr Nervtöter. So, weich jetzt. Moment, Himmel. Oder nix. In dem Fall hab ich mich lieber selber erledigt. Oder besserer Weg. Oh, Lara, reiß zusammen. So, wie schaut's aus da rum? Also zurück muss ich nimmer, das is schun mal gut. Brauchst du die Bombe? Geht es um. So, weg mit dem Krempel. Aber da drüben haben wir wieder Kreidlik. Oh Scheiße, wohin? Da drüben is die Masken, die brauch ich nicht. Da, die Bolten. Aha, wart einmal. Da muss ich wahrscheinlich alle zwei mitbrauchen, oder? Im besten Falle. Jawohl. So, da gibt's jetzt einen Sniper, Entschuldigung. Mit einem Sniper da drin. Das mega Snipergewehr. Version 5000. Jetzt heißt es aufpassen. Alter, die Triebe. Oh, die Junge, oder? Passt das? Ein gekonnter Verräter. Muss ich das rennen? Wobei, scheiß drauf. Gehen wir durch. Kann ich mich gern um. So, Ammo hat halt nix gut. Das hat ja eine Schweinerei auf Lager. Scheiße. Verdammt! Ihr verdammten Säcke! Hier von allen Seiten, gell? Und hinauf. Moment. Aber da drüben. Wie geh ich da oben? Aha. Also, bumm. Stimmt gar nicht. Und das hat auch nicht hin. Verlieren wir keine Zeit. Ein gekonnter Absturz. Die blöden Dinger. Nicht mit. Ich glaub, ich sollte jetzt die Gegner weghauen. Irgendwie. Und ich schwing mich um. Mein Geschickter. Eine Bombe. Die durchhaut. Bei der da drüben. Im Grunde muss ich grad durchzischen. Im Schweinegalopp. Energy. Oh Gott, des wird grädlich. Geht des? Muss gehen. Na gut, bin schun durch. Hätt ich net gedacht. Geb mir die Klunker. Also, ich nimm uff Zeit. Verlieren wir keine Zeit. Hey, bin drin. Alter. Hagel aus, Moment, warte. Ja, Freunde. Was tut der Robert? Ich hab den euch. Und du drüber. Also ladylike is des net. Sich benehmen. So, jeder zufrieden? So, oder? Jeden zufriedengestellt. Moment, zwei Klunker. Mit der noch oben. In meiner Gier. Drei Höchste. Okay, alles eine Frage des Timings. Eine Frage des Timings. Wo ist das Timing? So. Aber so nicht, oder? Verschwindet der? Gut, Gas geben. So, das war gar nicht übel. Und die Masken? Scheiß auf die Masken. Bringt ja nix. Die Kettenkanone, wo hab ich? Die Goldherausforderung, die hab ich erwischt. Eine Kettenkanone. Wie schauen die aus? Granatwerfer, Raketenwerfer, Flammenwerfer. Die Kettenkanone, do schau her. Mit dem höchsten Munitionsverbrauch. Na gut, wenn er meint. Aber jetzt brauch ich die andere Frage. Ja, wenn nicht doch. Wenn du nicht weiter. So, ich brauch da den Sack. Da kommt sie schon. Und gleich zweite. Das Gerät brauch ich. Und dann hab ich die wieder durch. Ja, da haben wir. So, wir hopsen jetzt da mitten durch. Wenn ich so weit. Osiris Baumeister war ein Genie und völlig verrückt, wie es scheint. Verrückter Baumeister. Thesaurus. Da, der Erdeschädel. Bisher noch keinen gefunden, oder was? Wenn er meint. Zwingen brauchst du es auch nicht. Es muss einen Mechanismus geben, der hier einen Weg freigibt. Pass auf, da drunten ist ein Schalter. Da drüben ist auch einer. Und da macht er. Und nicht so, aha. Bleibt das oder auf Zeit? Dann haben wir den da drunten, gell? Passt, oder? Haben wir freie Bahn. Mit freier Bahn. Domi. Los, bleiben wir in Bewegung. Der Hitze nach, die von unten aufsteigt, haben wir gerade den Motor wieder angeworfen. Moment, meine Schütze. Die mag ich haben. Ja, danke. Wir müssen laufen! Da rennt. Na gut, gleich hab ich kurz ein bisschen Eile. Komm schon! Wir haben keine Zeit! Sie ist genau hinter uns! Wo ist denn sie? Wo bin ich hergekommen? Schnell! Wir haben's fast geschafft! Lerne von den Besten. Und das ist der Schädel von Osiris. Die Goldherausforderung haben wir abgeschlossen. So, da hinten haben wir Munition, die brauchst du nicht. Komischerweise. Wobei, spätestens beim Boss halt. Da brauchst du dann schon. Isis und Horus, ich bin fort. Mein Job ist erledigt da drin.